Den Sound von Bose gibt es jetzt auch zu einem kleineren Preis. Mit dem Soundlink Color lanciert der amerikanische Hersteller einen günstigen Bluetooth-Lautsprecher in verschiedenen Farben. Optisch besticht das Gerät durch ein frischendes und ganz neues Design. Vieles, was man vom Soundlink Mini kennt, ist aber auch in dieses Produkt eingeflossen. Der Lautsprecher ist ein bisschen mehr 1,5 Kilo schwer und relativ klein, sodass man überall hin mitnehmen kann. So handlich, dass man auch in der Hand transportieren könnte. Natürlich kann man den Soundlink Color nicht mit grösseren und teureren Geräten vergleichen. Für seine Preisklasse ist der Sound aber durchaus solid, ein bisschen schwach im Bassbereich, aber trotzdem sehr hohe Lautstärke. Die Bedienbarkeit ist denkbar einfach. Alle wichtigen Bedienelemente sind oben angebracht. Über die Bluetooth-Taste lässt sich das Gerät kuppeln und eine Sprachansage sagt einem, welches Gerät gerade verbunden ist. Verbunden wird erfunden. Auf der Rücksichtung findet man einen Miniklinkeneingang und einen USB-Port, um den Strom aufzuladen. Der Akku soll bis zu 8 Stunden halten und ist innerhalb von 3 Stunden voll aufgeladen, sodass man Musik auch länger grössen kann, ohne ständig den Akku aufzuladen. Der Soundlink Color bringt guten Sound aus einem kleinen Gerät. Ein robustes Geräte, ein gutes Design und ein Akku, welches lange hält. Für den tiefen Preis ein gutes Gesamtpaket. Untertitelung des ZDF für funk, 2017